Kurze Sätze mit Aber Ich bin arm, aber glücklich Ich bin arm, aber glücklich Ich bin arm, aber glücklich Er riecht stark, aber nett Er riecht stark, aber nett Er riecht stark, aber nett Sie wollte fliegen, hatte aber kein Geld Sie wollte fliegen, hatte aber kein Geld Das Wetter ist mild, aber wundig Das Wetter ist mild, aber wundig Das Wetter ist mild, aber wundig Ich mag Erdnüsse, bin aber allergisch dagegen Ich mag Erdnüsse, bin aber allergisch dagegen Ich mag Erdnüsse, bin aber allergisch dagegen Ich wollte kommen, aber mein Auto hatte eine Panne Ich wollte kommen, aber mein Auto hatte eine Panne Sie ist klug, aber manchmal faul Es ist kalt, aber ich liebe es Es ist kalt, aber ich liebe es Es ist langsam, aber präzise Es ist schnell, aber ungenau Es ist schnell, aber ungenau Es ist schnell, aber ungenau Ich bin arm, aber glücklich Ich bin arm, aber glücklich Ich bin arm, aber glücklich Er riecht stark, aber nett Sie wollte fliegen, hatte aber kein Geld Sie wollte fliegen, hatte aber kein Geld Sie wollte fliegen, hatte aber kein Geld Das Wetter ist mild, aber wundig Das Wetter ist mild, aber wundig Ich mag Erdnüsse, bin aber allergisch dagegen Ich wollte kommen, aber mein Auto hatte eine Panne Ich wollte kommen, aber mein Auto hatte eine Panne Sie ist klug, aber manchmal faul Sie ist kalt, aber manchmal faul Es ist kalt, aber ich liebe es Es ist kalt, aber ich liebe es Es ist langsam, aber präzise Es ist langsam, aber präzise Es ist langsam, aber präzise Es ist schnell, aber ungenau Es ist schnell, aber ungenau Es ist schnell, aber ungenau Ich bin arm, aber glücklich Ich bin arm, aber glücklich Er riecht stark, aber nett Er riecht stark, aber nett Sie wollte fliegen, hatte aber kein Geld Sie wollte fliegen, hatte aber kein Geld Das Wetter ist mild, aber wundig Das Wetter ist mild, aber wundig Ich mag Erdnüsse, bin aber allergisch dagegen Ich mag Erdnüsse, bin aber allergisch dagegen Ich wollte kommen, aber mein Auto hatte eine Panne Ich wollte kommen, aber mein Auto hatte eine Panne Sie ist klug, aber manchmal faul Sie ist klug, aber manchmal faul Es ist kalt, aber ich liebe es Es ist kalt, aber ich liebe es Es ist langsam, aber präzise Es ist langsam, aber präzise Es ist langsam, aber präzise Es ist schnell, aber ungenau Es ist schnell, aber ungenau Es ist schnell, aber ungenau Kurze Sätze mit als Als ich jung war, spielte ich viel Als ich jung war, spielte ich viel Als ich jung war, spielte ich viel Als sie kam, war ich überrascht Als sie kam, war ich überrascht Als sie kam, war ich überrascht Als er sprach, hörten alle zu Als er sprach, hörten alle zu Als es regnete, blieb ich drinnen Als es regnete, blieb ich drinnen Als wir ankamen, war es schon spät Als wir ankamen, war es schon spät Als sie weinte, tröstete ich sie Als sie weinte, tröstete ich sie Als ich ankam, war niemand da Als ich ankam, war niemand da Als ich ankam, war niemand da Als das Spiel begann, jubelten die Fans Als das Spiel begann, jubelten die Fans Als das Spiel begann, jubelten die Fans Aus der Wecke klingelte, stand ich auf Aus der Wecke klingelte, stand ich auf Aus der Wecke klingelte, stand ich auf Aus der Wecke klingelte Als der Wecke klingelte, stand ich auf Aus der Hund weglief, rannte ich in der Herr. Aus ich jung war, spürt ich viel. Aus ich jung war, spürt ich viel. Aus ich jung war, spürt ich viel. Aus sie kam, war ich überrascht. Aus sie kam, war ich überrascht. Aus sie kam, war ich überrascht. Als er sprach, hörten alle zu. Aus er sprach, hörten alle zu. Aus er sprach, hörten alle zu. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Als wir ankamen, war es schon spät. Als wir ankamen, war es schon spät. Als sie weinte, tröstete ich sie. Als sie weinte, tröstete ich sie. Als ich ankam, war niemand da. Als ich ankam, war niemand da. Als das Spiel begann, jubelten die Fans. Aus das Spiel begann, jubelten die Fans. Aus der Wecke klingelte, stand ich auf. Aus der Wecke klingelte, stand ich auf. Aus der Wecke klingelte, stand ich auf. Aus der Hund weglief, rannte ich hinterher. Aus der Hund weglief, rannte ich hinterher. Kurze Sätze mit als. Als ich jung war, spürt ich viel. Aus ich jung war, spürt ich viel. Aus sie kam, war ich überrascht. Aus sie kam, war ich überrascht. Aus sie kam, war ich überrascht. Aus er sprach, hörten alle zu. Aus er sprach, hörten alle zu. Aus er sprach, hörten alle zu. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Aus wir ankamen, war es schon spät. Aus wir ankamen, war es schon spät. Aus sie weinte, tröstete ich sie. Aus sie weinte, tröstete ich sie. Aus sie weinte, tröstete ich sie. Aus ich ankam, war niemand da. Aus ich ankam, war niemand da. Aus das Spiel begann, jubelten die Fans. Aus das Spiel begann, jubelten die Fans. Aus der Wecke klingelte, stand ich auf. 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 Aus ich jung war, spät ich viel. Aus ich jung war, spät ich viel. Aus sie kam, war ich überrascht. Aus sie kam, war ich überrascht. Aus er sprach, hörten alle zu. Aus er sprach, hörten alle zu. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Aus es regnete, blieb ich drinnen. Als wir ankamen, war es schon spät. Als sie weinte, tröstete ich sie. Als ich ankam, war niemand da. Als ich ankam, war niemand da. Als das Spiel begann, jubelten die Fans. Als das Spiel begann, jubelten die Fans. Als das Spiel begann, jubelten die Fans. Aus der Wecke klingelte, stand ich auf. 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 Kurze Sätze mit Befuhr. Kurze Sätze mit Befuhr. Bevor wir anfangen, machen wir eine Pause. Bevor wir anfangen, machen wir eine Pause. Bevor er spricht, ausperrt er sich. Bevor ich aufstehe, trinke ich Kaffee. Bevor ich gehe, koche ich. Bevor ich gehe, koche ich. Bevor ich gehe, koche ich. Bevor du fragst, liest das Buch. Bevor du fragst, liest das Buch. Bevor sie ankommt, räume ich auf. Bevor sie ankommt, räume ich auf. Bevor wir essen, bieten wir. Bevor wir essen, bieten wir. Bevor wir essen, bieten wir. Bevor es dunkel wird, sind wir zu Hause. Bevor es dunkel wird, sind wir zu Hause. Bevor es regnet, bringe ich die Wäsche rein. Bevor es regnet, bringe ich die Wäsche rein. Bevor du gehst, mach das Licht aus. Bevor du gehst, mach das Licht aus. Kurze Sätze mit bevor. Kurze Sätze mit bevor. Kurze Sätze mit bevor. Kurze Sätze mit bevor. Kurze Sätze mit Bevor wir anfangen, machen wir eine Pause. Bevor wir anfangen, machen wir eine Pause. Bevor er spricht, ausperrt er sich Bevor ich aufstehe, trinke ich Kaffee Bevor ich aufstehe, trinke ich Kaffee Bevor ich gehe, koche ich Bevor ich gehe, koche ich Bevor du fragst, lies das Buch Bevor sie ankommt, räume ich auf Bevor sie ankommt, räume ich auf Bevor sie ankommt, räume ich auf Bevor wir essen, bieten wir Bevor wir essen, bieten wir Bevor es dunkel wird, sind wir zu Hause Bevor es dunkel wird, sind wir zu Hause Bevor es dunkel wird, sind wir zu Hause Bevor es regnet, bringe ich die Wäsche rein Bevor es regnet, bringe ich die Wäsche rein Bevor du gehst, mach das Licht aus Bevor du gehst, mach das Licht aus Kurze Sätze mit Bevor Kurze Sätze mit Bevor Kurze Sätze mit Bevor Bevor wir anfangen, machen wir eine Pause Bevor wir anfangen, machen wir eine Pause Bevor wir anfangen, machen wir eine Pause Bevor er spricht, ausbeacht er sich Bevor er spricht, ausbeacht er sich Bevor er spricht, ausbeacht er sich Bevor ich aufstehe, trinke ich Caffee Bevor ich aufstehe, trinke ich Kaffee. Bevor ich gehe, koche ich. Bevor ich gehe, koche ich. Bevor du fragst, lies das Buch. Bevor du fragst, lies das Buch. Bevor sie ankommt, räume ich auf. Bevor sie ankommt, räume ich auf. Bevor wir essen, bieten wir. Bevor wir essen, bieten wir. Bevor es dunkel wird, sind wir zu Hause. Bevor es dunkel wird, sind wir zu Hause. Bevor es regnet, bringe ich die Wäsche rein. Bevor es regnet, bringe ich die Wäsche rein. Bevor du gehst, mach das Licht aus. Bevor du gehst, mach das Licht aus. Kurze Sätze mit bis. Bis du fertig bist, warte ich. Bis du fertig bist, warte ich. Warte bis es aufhört zu regnen. Warte bis es aufhört zu regnen. Lies weiter bis du müde wirst. Lies weiter bis du müde wirst. Bis die Gäste kommen, bereite ich alles vor. Bis die Gäste kommen, bereite ich alles vor. Bis wir uns wiedersehen, werde ich dich vermessen. Bis wir uns wiedersehen, werde ich dich vermessen. Schlaf bis du dich ausgeruht fühlst. Schlaf bis du dich ausgeruht fühlst. Schlaf bis ich zu diesem Tag kommt. Lesen wir bis es dunkel wird. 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 Warte bis ich komme. Bis morgen haben wir Zeit. Bleib hier bis ich zurück bin. Bleib hier bis ich zurück bin. Bleib hier bis ich zurück bin. Bis du fertig bist, warte ich. Bis du fertig bist, warte ich. Warte bis es aufhört zu regnen. Warte bis es aufhört zu regnen. Warte bis es aufhört zu regnen. Lies weiter bis du müde wirst. Lies weiter bis du müde wirst. Bis die Gäste kommen, bereite ich alles vor. Bis die Gäste kommen, bereite ich alles vor. Bis wir uns wiedersehen, werde ich dich vermessen. Bis wir uns wiedersehen, werde ich dich vermessen. Schlaf bis du dich ausgeruht fühlst. Schlaf bis du dich ausgeruht fühlst. Schlaf bis du dich ausgeruht fühlst. Schlaf bis heute. Schlaf bis du dich ausgeruht fühlst. Schlaf bis du dich ausgeruht fühlst. Warte bis ich komme. Bis morgen haben wir Zeit. Bleib hier bis ich zurück bin. Bleib hier bis ich zurück bin. Bleib hier bis ich zurück bin. Bis du fertig bist, warte ich. Bis du fertig bist, warte ich. Warte bis es aufhört zu regnen. Warte bis es aufhört zu regnen. Warte bis es aufhört zu regnen. Lies weiter bis du müde wirst. Lies weiter bis du müde wirst. Bis die Gäste kommen, bereite ich alles vor. Bis die Gäste kommen, bereite ich alles vor. Bis wir uns wiedersehen, werde ich dich vermessen. Bis wir uns wiedersehen, werde ich dich vermessen. Schlaf, bis du dich ausgeruht fühlst. Schlaf, bis du dich ausgeruht fühlst. Schlaf, bis du dich ausgeruht fühlst. Lesen wir bis es dunkel wird. Lesen wir bis es dunkel wird Warte bis ich komme Warte bis ich komme Bis morgen haben wir Zeit Bis morgen haben wir Zeit Bis morgen haben wir Zeit Bleib hier bis ich zurück bin Bleib hier bis ich zurück bin Bleib hier bis ich zurück bin Kurze Sätze mit das Ich glaube dass du recht hast Ich glaube dass du recht hast Ich glaube dass du recht hast Er sagt dass er püglich kommt Er sagt dass er püglich kommt Sie hoffen dass das Wetter gut bleibt Sie hoffen dass das Wetter gut bleibt Sie hoffen dass das Wetter gut bleibt Wir denken dass es bald regnet Wir denken dass es bald regnet Ich weiß dass sie glücklich ist Ich weiß dass sie glücklich ist Ich weiß dass sie glücklich ist Ich hoffe dass du kommst Ich hoffe dass du kommst Sie sagt dass sie müde ist Sie sagt dass sie müde ist Sie sagt dass sie müde ist Wir wissen dass er lügt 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 Er glaubt dass es wahr ist Er glaubt dass es wahr ist Er glaubt dass es wahr ist Ich sehe dass noch zwei Kuchen übrig sind Ich sehe dass noch zwei Kuchen übrig sind Ich sehe dass noch zwei Kuchen übrig sind Ich glaube dass du recht hast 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 Er sagt dass er püglich kommt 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 Sie hoffen dass das Wetter gut bleibt Wir denken dass es bald regnet Wir denken dass es bald regnet Wir denken dass es bald regnet Ich weiß dass sie glücklich ist Ich weiß dass sie glücklich ist Ich weiß dass sie glücklich ist Ich hoffe dass du kommst Ich hoffe dass du kommst Sie sagt dass sie müde ist Sie sagt dass sie müde ist Sie sagt dass sie müde ist Wir wissen dass er lügt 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 Er glaubt dass es wahr ist Er glaubt dass es wahr ist Er glaubt dass es wahr ist Ich sehe dass noch zwei Kuchen übrig sind Ich sehe dass noch zwei Kuchen übrig sind Ich sehe dass noch zwei Kuchen übrig sind Ich glaube dass du recht hast Ich glaube dass du recht hast Ich glaube dass du recht hast Er sagt dass er püglich kommt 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 Sie hoffen dass das Wetter gut bleibt Sie hoffen dass das Wetter gut bleibt Sie hoffen, dass das Wetter gut bleibt. Wir denken, dass es bald regnet. Wir denken, dass es bald regnet. Wir denken, dass es bald regnet. Ich weiß, dass sie glücklich ist. Ich hoffe, dass du kommst. Ich hoffe, dass du kommst. Sie sagt, dass sie müde ist. Sie sagt, dass sie müde ist. Wir wissen, dass er lügt. Wir wissen, dass er lügt. Wir wissen, dass er lügt. Er glaubt, dass es wahr ist. Er glaubt, dass es wahr ist. Ich sehe, dass noch zwei Kuchen übrig sind. Ich sehe, dass noch zwei Kuchen übrig sind. Ich sehe, dass noch zwei Kuchen übrig sind. Kurze Sätze mit den. Er liest viel, denn er liebt Bücher. Er liest viel, denn er liebt Bücher. Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang. Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang. Ich kaufe das, denn es ist im Angebot. Ich kaufe das, denn es ist im Angebot. Ich bleibe zu Hause, denn es regnet. Ich bleibe zu Hause, denn es regnet. Er fährt nicht, denn er hat kein Auto. Er fährt nicht, denn er hat kein Auto. Sie ist traurig. Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank. Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig. Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig. Ich nehme den Busch, denn mein Fahrrad ist kaputt. Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde. Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde. Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank. Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank. Er liest viel, denn er liebt Bücher. Er liest viel, denn er liebt Bücher. Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang. Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang. Ich kaufe das, denn es ist im Angebot. Ich kaufe das, denn es ist im Angebot. Ich bleibe zu Hause, denn es regnet. Ich bleibe zu Hause, denn es regnet. Er fährt nicht, denn er hat kein Auto. Er fährt nicht, denn er hat kein Auto. Sie ist traurig. Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank. Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig. Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig. Ich nehme den Busch, denn mein Fahrrad ist kaputt. Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde. Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde. Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank. Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank. Er liest viel, denn er liebt Bücher. Er liest viel, denn er liebt Bücher. Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang. Wir brechen früh auf, denn die Reise ist lang. Ich kaufe das, denn es ist im Angebot. Ich kaufe das, denn es ist im Angebot. Ich bleibe zu Hause, denn es regnet. Ich bleibe zu Hause, denn es regnet. Er fährt nicht, denn er hat kein Auto. Er fährt nicht, denn er hat kein Auto. Sie ist traurig. Sie ist traurig, denn ihr Hund ist krank. Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig. Wir essen jetzt, denn wir sind hungrig. Ich nehme den Busch, denn mein Fahrrad ist kaputt. Ich nehme den Busch, denn mein Fahrrad ist kaputt. Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde. Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde. Ich gehe ins Bett, denn ich bin müde. Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank. Sie bleibt zu Hause, denn sie ist krank. Kürze Sätze mit doch und jedoch. Er ist nett, jedoch laut. Sie kann pünktlich, doch er nicht. Sie kann pünktlich, doch er nicht. Sie kann pünktlich, doch er nicht. Er hat wenig Zeit, jedoch kommt er immer. Er hat wenig Zeit, jedoch kommt er immer. Er hat wenig Zeit, jedoch kommt er immer. Er ist alt, jedoch stark. Er ist alt, jedoch stark. Er ist laut, jedoch lustig. Er ist laut, jedoch lustig. Er ist laut, jedoch lustig. Er ist müde, doch er arbeitet. Er ist müde, doch er arbeitet. Er ist müde, doch er arbeitet. Das Haus ist klein, jedoch gemütlich. Das Haus ist klein, jedoch gemütlich. Es ist schwierig, jedoch gemütlich. Es ist schwierig, jedoch gemütlich. Es ist schwierig, jedoch möglich. Ich mag Kaffee, doch nicht Tee. Ich mag Kaffee, doch nicht Tee. Er war krank, doch er kam. Er war krank, doch er kam. Er war krank, doch er kam. Das ist teuer, jedoch nützlich. Das ist teuer, jedoch nützlich. Er ist nett, jedoch laut. Er ist nett, jedoch laut. Er ist nett, jedoch laut. Sie kam pünktlich, doch er nicht. Sie kam pünktlich, doch er nicht. Er hat wenig Zeit, jedoch kommt er immer. Er hat wenig Zeit, jedoch kommt er immer. Er ist alt, jedoch stark. Er ist alt, jedoch stark. Er ist alt, jedoch stark. Es ist laut, jedoch lustig. Es ist laut, jedoch lustig. Er ist laut, jedoch lustig. Er ist müde, doch er arbeitet. Er ist müde, doch er arbeitet. Er ist müde, doch er arbeitet. Das Haus ist klein, jedoch gemütlich. Das Haus ist klein, jedoch gemütlich. Es ist schwierig, jedoch gemütlich. Ich mag Kaffee, doch nicht. Ich mag Kaffee, doch nicht sie. Er war krank, doch er kam. Er war krank, doch er kam. Er war krank, doch er kam. Das ist teuer, jedoch nützlich. Das ist teuer, jedoch nützlich. Er ist nett, jedoch laut. Er ist nett, jedoch laut. Sie kam pünktlich, doch er nicht. Sie kam pünktlich, doch er nicht. Sie kam pünktlich, doch er nicht. Er hat wenig Zeit, jedoch kommt er immer. Er hat wenig Zeit, jedoch kommt er immer. Er hat wenig Zeit, jedoch kommt er immer. Er ist alt, jedoch stark. Er ist alt, jedoch stark. Er ist alt, jedoch stark. Es ist laut, jedoch lustig. Es ist laut, jedoch lustig. Er ist müde, doch er arbeitet. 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 Das Haus ist klein, jedoch gemütlich. Das Haus ist klein, jedoch gemütlich. Es ist schwierig, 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 jedoch gemütlich. Ich mag Kaffee, doch nicht die. Er war krank, doch er kam. Er war krank, doch er kam. Er war krank, doch er kam. Das ist teuer, jedoch nützlich. Das ist teuer, jedoch nützlich. Kurze Sätze mit Faust. Was ist spät wird, nimm ein Taxi. Falls du Durst hast, gibt es Wasser im Kühlschrank. Falls du Durst hast, gibt es Wasser im Kühlschrank. Falls es laut wird, verwenden Sie Uhrstöpsel. Falls es laut wird, verwenden Sie Uhrstöpsel. Falls du es vergisst, schreibe es auf. Falls du es vergisst, schreibe es auf. Rufen Sie an, falls Sie Fragen haben. Rufen Sie an, falls Sie Fragen haben. Nimm einen Schirm mit, falls es regnet. Nimm einen Schirm mit, falls es regnet. Falls sie kommt, geben Sie ihr die Schlöschel. Falls sie kommt, geben Sie ihr die Schlöschel. Falls er klappt, melde ich mich. Falls er klappt, melde ich mich. Lass es mich wissen, falls du Hilfe benötigst. Lass es mich wissen, falls du Hilfe benötigst. Lass es spät wird, nimm ein Taxi. Falls es spät wird, nimm ein Taxi. Falls du Durst hast, gibt es Wasser in Kühlschrank. Falls du Durst hast, gibt es Wasser in Kühlschrank. Falls es laut wird, verwenden Sie Uhr stöpseln. Falls es laut wird, verwenden Sie Uhr stöpseln. Falls du es vergisst, schreibe es auf. Falls du es vergisst, schreibe es auf. Rufen Sie an, falls Sie Fragen haben. Rufen Sie an, falls Sie Fragen haben. Nimm einen Schirm mit, falls es regnet. Nimm einen Schirm mit, falls es regnet. Falls Sie kommt, geben Sie ihr die Schlöschel. Falls Sie kommt, geben Sie ihr die Schlöschel. Falls er klappt, melde ich mich. Falls er klappt, melde ich mich. Lass es mich wissen, falls du Hilfe benötigst. Lass es mich wissen, falls du Hilfe benötigst. Lass es spät wird, nimm ein Taxi. Falls es spät wird, nimm ein Taxi. Falls du Durst hast, gibt es Wasser in Kühlschrank. Falls du Durst hast, gibt es Wasser in Kühlschrank. Falls du Durst hast, gibt es Wasser in Kühlschrank. Was es laut wird, verwenden Sie Uhrstöpsel. Falls es laut wird, verwenden Sie Uhrstöpsel. Falls du es vergisst, schreibe es auf. Falls du es vergisst, schreibe es auf. Rufen Sie an, falls Sie Fragen haben. Rufen Sie an, falls Sie Fragen haben. Nimm einen Schirm mit, falls es regnet. Nimm einen Schirm mit, falls es regnet. Falls Sie kommt, geben Sie ihr die Schlöschel. Falls Sie kommt, geben Sie ihr die Schlöschel. Falls er klappt, melde ich mich. Falls er klappt, melde ich mich. Lass es mich wissen, falls du Hilfe benötigst. Lass es mich wissen, falls du Hilfe benötigst. Lass es mich wissen, falls du Hilfe benötigst. Kurze Sätze mit nachdem. Nachdem ich gegessen habe, schlafe ich. Nachdem ich gegessen habe, schlafe ich. Nachdem er ankam, rief er an. Nachdem er ankam, rief er an. Nachdem sie weg ist, räume ich auf. Nachdem sie weg ist, räume ich auf. Nachdem wir gespielt haben, sind wir müde. Nachdem wir gespielt haben, sind wir müde. Nachdem der Film endet, gehen wir nach Hause. Nachdem der Film endet, gehen wir nach Hause. Nachdem sie anrief, ging ich los. Nachdem sie anrief, ging ich los. Nachdem sie anrief, ging ich los. Nachdem du gegessen hast, wasch das Geschirr. Nachdem ich aufwachte, fühlte ich mich besser. Nachdem ich aufwachte, fühlte ich mich besser. Nachdem wir schwommen, waren wir hungrig. Nachdem wir schwommen, waren wir hungrig. Nachdem der Unterricht endete, ging ich nach Hause. Nachdem der Unterricht endete, ging ich nach Hause. Nachdem ich gegessen habe, schlafe ich. Nachdem ich gegessen habe, schlafe ich. Nachdem er ankam, rief er an. Nachdem er ankam, rief er an. Nachdem sie weg ist, räume ich auf. Nachdem sie weg ist, räume ich auf. Nachdem wir gespielt haben, sind wir müde. Nachdem wir gespielt haben, sind wir müde. Nachdem der Film endet, gehen wir nach Hause. Nachdem der Film endet, gehen wir nach Hause. Nachdem der Film endet, gehen wir nach Hause. Nachdem sie anrief, ging ich los. Nachdem sie anrief, ging ich los. Nachdem du gegessen hast, wasch das Geschirr. Nachdem du gegessen hast, wasch das Geschirr. Nachdem ich aufwachte, fühlte ich mich besser. Nachdem ich aufwachte, fühlte ich mich besser. Nachdem wir schwommen, waren wir hungrig. Nachdem wir schwommen, waren wir hungrig. Nachdem der Unterricht endete, ging ich nach Hause. Kurze Sätze mit Udach. Magst du rot oder blau? Magst du rot oder blau? Kommst du um sechs oder um sieben? Kommst du um sechs oder um sieben? Soll ich den Film schauen oder das Buch lesen? Soll ich den Film schauen oder das Buch lesen? Ist das ein Apfel oder eine Tomate? Ist das ein Apfel oder eine Tomate? Möchtest du Tier oder Kaffee? Möchtest du Tier oder Kaffee? Kommst du heute oder morgen? Kommst du heute oder morgen? Kommst du heute oder morgen? Kommst du heute Abend? Wir fahren nach Berlin oder Hamburg. Wir fahren nach Berlin oder Hamburg. Ist das dein Buch oder meines? Ist das dein Buch oder meines? Willst du Pizza oder Pasta essen? Willst du Pizza oder Pasta essen? Fährst du mit dem Bus oder mit dem Fahrrad? Fährst du mit dem Bus oder mit dem Fahrrad? Magst du rot oder blau? Magst du rot oder blau? Kommst du um sechs oder um sieben? Kommst du um sechs oder um sieben? Soll ich den Film schauen oder das Buch lesen? Soll ich den Film schauen oder das Buch lesen? Ist das ein Apfel oder eine Tomate? Ist das ein Apfel oder eine Tomate? Ist das ein Apfel oder eine Tomate? Möchtest du Tier oder Café? Möchtest du Tier oder Café? Kommst du heute oder morgen? Kommst du heute oder morgen? Kommst du heute oder morgen? Wir fahren nach Berlin oder Hamburg? Wir fahren nach Berlin oder Hamburg? Wir fahren nach Berlin oder Hamburg? Ist das dein Buch oder meines? Ist das dein Buch oder meines? Wollst du Pizza oder Pasta essen? Wollst du Pizza oder Pasta essen? Fährst du mit dem Bus oder mit dem Fahrrad? Fährst du mit dem Bus oder mit dem Fahrrad? Fährst du mit dem Bus oder mit dem Fahrrad? Kommst du um sechs oder um sieben? Kommst du um sechs oder um sieben? Kommst du um sechs oder um sieben? Soll ich den Film schauen oder das Buch lesen? Soll ich den Film schauen oder das Buch lesen? Ist das ein Apfel oder eine Tomate? Ist das ein Apfel oder eine Tomate? Ist das ein Apfel oder eine Tomate? Möchtest du Tier oder Café? Möchtest du Tier oder Café? Möchtest du Tier oder Café? Magst du rot oder blau? Magst du rot oder blau? Kommst du heute oder morgen? Kommst du heute oder morgen? kommst du rum. Wollst du heute Abend? Wollst du Pizza oder Pasta essen? Wollst du Pizza oder Pasta essen? Willst du Pizza oder Pasta essen? Fährst du mit dem Bus oder mit dem Fahrrad? Fährst du mit dem Bus oder mit dem Fahrrad? Wir fahren nach Berlin oder Hamburg. Wir fahren nach Berlin oder Hamburg. Wir fahren nach Berlin oder Hamburg. Ist das dein Buch oder meines? Ist das dein Buch oder meines? Ist das dein Buch oder meines? Kurze Sätze mit weil. Kurze Sätze mit weil. Kurze Sätze mit weil. Ich bleibe weil es regnet. Ich bleibe weil es regnet. Er lacht weil er glücklich ist. Er lacht weil er glücklich ist. Sie geht weil sie müde ist. Sie geht weil sie müde ist. Ich koche weil ich Hunger habe. Ich koche weil ich Hunger habe. Wir spielen weil es Spaß macht. Wir spielen weil es Spaß macht. Wir spielen weil es Spaß macht. Ich gehe ins Bett weil ich müde bin. Ich gehe ins Bett weil ich müde bin. Wir bleiben zu Hause weil es sturmt. Wir bleiben zu Hause weil es sturmt. Wir bleiben zu Hause weil es sturmt. Er ist traurig weil es tot.. Er ist traurig weil sein Hund weg ist. Sie lernt viel weil sie die Prüfung bestehen soll. Sie lernt viel, weil sie die Prüfung bestehen will. Ich lache, weil der Witz lustig war. Ich lache, weil der Witz lustig war. Kurze Sätze mit weil. Kurze Sätze mit weil. Ich bleibe, weil es regnet. Ich bleibe, weil es regnet. Ich bleibe, weil es regnet. Er lacht, weil er glücklich ist. Er lacht, weil er glücklich ist. Sie geht, weil sie müde ist. Sie geht, weil sie müde ist. Ich koche, weil ich Hunger habe. Ich koche, weil ich Hunger habe. Wir spielen, weil es Spaß macht. Wir spielen, weil es Spaß macht. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Wir bleiben zu Hause, weil es stürmt. Wir bleiben zu Hause, weil es stürmt. Er ist traurig, weil sein Hund weg ist. Er ist traurig, weil sein Hund weg ist. Sie lernt viel, weil sie die Prüfung bestehen will. Sie lernt viel, weil sie die Prüfung bestehen will. Ich lache, weil der Witz lustig war. Kurze Sätze mit Wenn. Kurze Sätze mit Wenn. Wenn es regnet, bleibe ich zu Hause. Wenn es regnet, bleibe ich zu Hause. Wenn du willst, können wir gehen. Wenn du willst, können wir gehen. Wenn er kommt, sage ich Bescheid. Wenn er kommt, sage ich Bescheid. Wenn du Zeit hast, ruf mich an. Wenn du Zeit hast, ruf mich an. Wenn sie lacht, ist sie glücklich. Wenn sie lacht, ist sie glücklich. Wenn du fertig bist, können wir gehen. Wenn du fertig bist, können wir gehen. Wenn es schneit, baue ich einen Schneemann. Wenn es schneit, baue ich einen Schneemann. Wenn du hungrig bist, gibt es Essen im Kühlschrank. Wenn sie tanzt, schaut jeder zu. Wenn sie tanzt, schaut jeder zu. Wenn der Hund bellt, gehe ich nachsehen. Wenn der Hund bellt, gehe ich nachsehen. Wenn. Kurze Sätze mit Wenn. Wenn es regnet, bleibe ich zu Hause. Wenn es regnet, bleibe ich zu Hause. Wenn es regnet, bleibe ich zu Hause. Wenn du wirst, können wir gehen. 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 Wenn er kommt, sage ich Bescheid. Wenn du Zeit. Wenn du Zeit hast, ruf mich an. Wenn sie lacht, ist sie glücklich. Wenn sie lacht, ist sie glücklich. Wenn sie lacht. Wenn sie lacht, ist sie glücklich. Wenn du fertig bist, können wir gehen. Wenn du fertig bist, können wir gehen. Wenn es schneit, baue ich einen Schneemann. Wenn es schneit, baue ich einen Schneemann. Wenn du hungrig bist, gibt es Essen im Kühlschrank. Wenn du hungrig bist, gibt es Essen im Kühlschrank. Wenn sie tanzt, schaut jeder zu. Wenn sie tanzt, schaut jeder zu. Wenn der Hund bellt, gehe ich nachsehen. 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 Wenn der Hund bellt, gehe ich nachsehen.